Okay, und Servus und Habe die Ehre zu Gothic 3 in der Gold Edition. Ja, endlich, endlich zock ich's. Und zwar zum allerersten Mal. Als großer Gothic-Fan hab ich den dritten Teil nie gespielt. Und zwar aus dem Grund, weil der von Anfang an ziemlich verbuggt war, wie er rausgekommen ist. Aber mittlerweile gibt's ihn in einer gepatchten Version. Und da ist er vernünftig spielbar. Und deswegen spiel ich das jetzt blind. Was haben wir denn noch zum Einstellen? Ich lass mal den Schwierigkeitsgrad auf Mittel, gell? Ich spiel's zum ersten Mal. Und ich weiß nicht, was mich erwartet. Ich hab zwar mal kurz angetestet, wegen der Aufnahme und so. Aber ansonsten weiß ich nicht, was passiert. Okay, da sagen wir, wir könnten ein neues Abenteuer starten. Alternativen Balancing. Ich lass das mal drin. Was? Oh, wir sind schon mittendrin, schee. Scheiße. Scheiße. Oida. Ja, das is die Orks. Wie kann ich denn meine Waffe wählen, ha? Kannst du mir das sagen? Auf 1. Gut gemacht. Sind die Orks-Angreifer. Wahrscheinlich müssen wir die aussehauen, ha? Die Burschen. Da liegt einer. Ich hau drauf. Wenn er schon liegt, wird er eingehaut. Er spritzt mir Blut entgegen. Wer spritzt mir Blut auf? Du. Warum blutest du eigentlich? Du hast keinen Grund zum Bluten. Na gut, wahrscheinlich schon. Hat den verübeln. Okay, abgestochen. Wie ein Schwein. Und ich glaub, ich muss mich mal heilen, ha? Moment. Wie war das? Auf 5. Moment einmal kurz. Ich muss schnell mal meine Beleuchtung einschalten. Von der Tastatur. Seh ich mehr. Wer schießt? Oh, bin aufgeschossen. Also, wir helfen gar nicht. Ah, da kommt noch einer, schee. Der sucht einen Freund. Geh her da. Bin einsam. Bin ich da. Geh her. Du Blödmann. Da bin ich. Ah, du blöder Hund. Okay, ich glaub, wir sind gar nicht so schlecht dran, ha? So schnell wie wir die Orks niedermachen, da kommt der Krieger. Na, Späher. Scheiße, kommen zwei. Wollen sie alle von mir? Ich glaub, gegen zwei nemm ich's nicht auf. Scheiße. Geh weg, du Brunzer. Geh weg. Scheiße, jetzt kommen sie alle zwei. Und ich kenn mich gar nicht aus. Wer ist da unten? Oh oh, wer ist das? Kommt der eine, oder wie? Oder kommen alle zwei? Da ist der zweite. Scheiße. Das geht ja schon gut los, ihr seht's schon. Ich hab Probleme. Ich hätt sogar einen Bogen. Schön. Jetzt wenn ich den. Was möcht er? Mit der linken Maustaste tu ich spannen. Ich spann einmal. Ach so, ich hab ein Zielding, schön. Leute, es gibt einen Kampf. Okay, einer weg jetzt. Okay, ermordet. Ach so, die mögen keine Orks, oder wie? Oh, die haben so was dabei, schön. Münzen, Heilwurzel und Schnaps. Gut. Und die Waffen. Ja, die Ork-Waffen. Wenn ich mich recht erinnert, waren die Ork-Waffen immer relativ schwach, gell? Man braucht einen Haufen Stärke, die zu benutzen. Was wollt denn ihr da? Freunde? Seid ihr Freunde schon, oder? Bleib stehen, Bürger! Ich mach dich fertig! Seid schon Freunde, oder, von mir? Es gibt einen Kampf! Mehr oder weniger. Nicht nachlassen! Der Boss, schön. Oh, da kommt noch einer. Ich bin gleich tot. Scheiße. Wo spring ich? Kann ich springen? Ich hau ab. Aber vielleicht nicht da, wo ich springe. Dann bin ich tot. Ich bräuchte mal Heilung. Oh, seht das? Okay, die sind einsam. Also wir sind einsam. Dabei kann ich einsammeln. Da schau her. Heilpflanze. Eigentlich sollt ich ja die Orks weghauen, gell? Aber ich bin grad beschäftigt. Oh oh. Ich geh lieber zu die Orks, da waren Wölfe. Ganz Rudel. Ich glaub, die sind auch nicht grad nett da. Was? Immer noch? Das ist noch nicht fertig. Ein Späher. Er späht immer lang. Ich sollte vielleicht öfters abwehren, ha? War die Idee. Okay. Da kommen noch zwei. Was wollen die alle? Warum denn alle auf mich? Bin ich so beliebt? Na gut. Ich hab ja damals schon ein bissel Ärger gemacht bei den Orks, gell? Bei Gothic 2. Kann sein, dass die das noch im Hinterkopf haben. Ich flüchte mal rauf. Sind die jetzt alle da unten, oder wie? Spinnen die? Kommen die? Was ist da los? Gar nichts mehr schön. Weil alle unten sind. Ja, und jetzt? Ja, das geht ja schon gut los. Gleich ein super Beginn. Wer rennt da? Was ist das? Ein Scavenger oder wie? Schön. Schauen die jetzt so aus? Tatsächlich. Das hat er mich umgehauen, Alter. Sind die so stark? Da war er wieder. Natürlich haben die Fleisch dabei. Aber ich sollte mich vielleicht nicht ablenken lassen, ha? Bin schon wieder auf Abwegen. Wie so oft. Ach, da kommt er schon. Bleib stehen, Mora. Da ist auch noch einer. Scheiße. Einer. Den pack ich. Einen pack ich. Ein Krieger, oh, der hält mehr aus. Blöder Hund, geh weg. Hinten kommt der Armbrustschütze, muss ich weg. Jawohl. Auf, Diego. Gut, er liegt hinten im Eck. Die Hälfte. Wer ist das? Kenn ich gar nicht. Ich hau einfach rein. Okay. Da kommt der andere. Ich glaub, den müssen wir zerlegen, ha? Der Boss. Der Blaue da. Der schaut wichtig aus. Ist er das? Nein, ist er nicht. Aber ich glaub, die haben was gegen mich. Besonders beliebt bin ich nicht, hab ich schon festgestellt. Gut. Ich müsste mich mal heilen. Irgendwo, wo sicher ist. Ja, wart halt einmal. Haut ab. Meine Worte erhört. Haut's zu, Burm. Burm, haut's zu. Okay. Wo ist der Boss? Das ist er nicht. Ich helf an Ding, an Gorn. Der war auch schon mal besser, der Gorn. Der da. Speer. Hau zu, Diego. Jawohl. Der noch. Werden die mal weniger, oder wie seh ich das? Oder spawnen die noch? Nicht, oder? Ich hab's noch nicht verlernt. Besiegt. Befreie Ardea von den Orks. Haben wir gemacht. Einer flüchtet noch, oder wie? Ja, pass auf, möchte ich auch. Die plündern, die Säcke, die haben ja was dabei. Und ich bin ja Sammler. Das wissen wir ja aus Gothic 2 noch, oder aus Gothic 1. Bei Gothic 1 war ich reich. Da hab ich unglaublich viel Dinger gehabt. Wie hat denn das geheißen? Erz. Da hab ich über 10.000 Erz gehabt. Aber hab's nicht ausgegeben. Bin dann reich gestorben. Also beim Erzdämon unten, da haben sie mich doch dann irgendwie mit Steinen verschüttet. Sonnenkraut.